Vergleichsvideo GoPro gegen JS 4000. Ich werde das Video nicht so lange machen. Damit ihr vielleicht sehen könnt, wie gut oder wie schlecht die GoPro ist. Bei der SJ 4000 gegenüber einer GoPro. Es ist leider ein bisschen windig, aber das macht doch nichts. Ich glaube, der Wind wird nicht so stören. Ich glaube, mit ein bisschen Videomaterial kann ich euch überzeugen. Ich mache dann nochmal vielleicht ein Video vom Himmel. Okay. Nun müsst ihr selber entscheiden.